ich bin Katja, ich arbeite bei Ars Edition und ich würde euch heute den kleinen blauen Laster vorlesen, geschrieben von Alice Schertle und die Illustrationen sind von Jill McElmurry. Dann geht's los. Die Hupe tönt, der Motor röhrt, Geräusche, die man gerne hört. Der kleine Truck fährt auf der Straße und sagt Tu-Tu zum Frosch im Gras. Der grüne Frosch sagt Zwinkern Quark und wünscht ihm einen schönen Tag. Das Schaf sagt Mäh, die Kuh sagt Mu, das Schweinchen quiekt und Truck Tu-Tu. Das Huhn sagt Gock, das Küken Gack, die Ziege Meck, Tutu, sagt Truck. Das Pferd sagt Wie, die Ente Quack, Tutu, sagt Froh, der kleine Truck. Hup, hup, ein großer Laster schreit, macht Platz, muss durch, hab wenig Zeit. Die Arbeit ruft, hab viel zu tun und quatsch nicht mit jedem Huhn. Er nimmt die Kurve mit Gebraus und weicht zu spät der Pfütze aus. Er rutscht vom Weg, dann macht es Platsch. Der dicke Laster liegt im Matsch. Hup, hup, der Laster heult und weint, doch niemand hört ihn, wie es scheint. Die schweren Reifen dröhnen dumpf, versinken tief im braunen Sumpf. Zur Rettung rattert holpernd dann der kleine blaue Truck heran. Er schiebt mit aller Kraft am Heck. Jetzt stecken beide tief im Dreck. Kommt her, ruft Truck den Tieren zu. Ich brauche Hilfe. Tu, tu, tu. Und jedes hört sein Tu, tu, tu. Schnell kommen Schweinchen, Schaf und Kuh. Das Pferd rennt rüber im Galopp, die Ziege macht vorm Zaun nicht Stopp. Die Ente fliegt, so schnell sie kann, auf Huhn und Küken flattern an. Die Last jedoch ist viel zu schwer, da hilft nur eins, der Frosch muss her. Zusammen zählen sie, eins, zwei, drei, ein letzter Schuss. Die zwei sind frei. Der Große sagt, hab Dank, Tutu. Von nun an mach ich es wie du. Ich fahre nie mehr so geschwind und weiß, wie wichtig Freunde sind. Truck freut sich, wer begleitet mich? Begeistert rufen alle ich. Quiek, quack, quack, meck, meck, mu. Wie, gock, gack. Tu, tu, tu. Gute Nacht, ihr Lieben.